Was geht ab? Kennst du das? Und das? Pop, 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 pop goes the nine. Yeah. Ja. Aha. So, kommt da grad der Vorschlag. Oh, schau, da ist er. 33. Ah, 3, 3. Hallöchen, ihr kleinen Arschgesichter. Wie fängt das an? Arschgesichter. Mit der Fresse voller Hämorrhoiden. Ich fang jetzt an. Ich sage schon mal sorry. Die muss immer spoilern. Die spoilern immer, oder? Wieso sorry? Hallöchen, ihr kleinen Arschgesichter. Wie geht's euch? Schön, dass ihr da seid. Ich freue mich. Gut, Mann, und dir, Mann? Wie geht's euch? Schön, dass ihr da seid. Ich freue Wir brauchen hier Clips für Swiss Clips Germany. Also, ich muss hier ein bisschen lustig sein. Schön seid ihr hier. Jetzt Töpfe reingehauen. Willkommen. Hey, Wir was hat der brauchen hier gesagt? Clips für Swiss Clips Germany. Also, ich muss hier ein bisschen lustig sein. Für Swiss Clips Germany, was ist das? Schön seid ihr hier. Jetzt Töpfe Schön seid ihr hier. Swiss Clips Aber Germany Kratzen ist Chat. voll unbefriedigend mit so Nägeln. Man hat so keine scharfen Kanten mehr. Besser. Wetter? Besser. That took you so long. Shut the fuck up. Ah! What happened? Why? Why's my what? Was? Nicht du! Rocky, bitte! Mach! Hey, was ist das? Ja! Oh. Was ist das für ein Schmutzspiel, Chat? Was ist das? Das ist schlechter als jedes Handy-Game, oder? Ja. Hey, nein. Verdammt. Okay. Okay, gut. Nein, nicht du, Google, nicht du. Stop it, Google. Shut the fuck up. You, Troy. You. Fuck you. You too. Geil ist das. Kuckuck, du kleine Schlampe. Guck mal, wer da ist. Oh, fick dich. Cheater reingefolgt. Hm? It's gonna be loud maybe, but listen to her purring. Hey, ist es eigentlich genug laut? Muss er, glaube ich, ein bisschen lauter machen, nicht? Ein bisschen leislich, kann das sein? Was hatten die für ein Winchester dort hinten? Ein Unterhebelrepetiergewehr. Es hat die einfach so ein Gewehr dort, Mann. Ist das ein Winchester? Ich muss nochmal zurück. It's gonna be loud maybe, but listen to her purring. Ja, die Katze. Oh, süß. Ja, nichts dafür, es schmeckt trotzdem gut. Jeder, der reinkam, denkt sich Ja so, klar, aber was das macht doch, passiert? das macht doch am meisten Spaß. Feldi. Ist Alkohol eigentlich auf Twitch? I saw this in Japan. I saw this one, and there is a jacket, like a cute Herbstjacke that looks like a Schöfli. Mit einer Jacke drüber, mit einer Winterwurst Servela-Jacke. Was? Ich hab's grad. Nein. Ich hab jetzt grad wollen was sagen. Was? Seid ihr? That looks like a Schöfli. Ein Schöfli. Mit einer Jacke drüber, mit einer Winterwurst Servela-Jacke. Uhure rausbünd. Wirklich was? Ich habe als Kind Schnell der Bünzli rausgekommen. mal gepinkelt und musste dabei niesen oder husten. Ja, da habe ich mich selber angepinkelt. Und der ganze Boden war auch nass. Ja. Ah. Cool Story, Bro. Hey, was? Dekoriert für euch, nur für euch. Nascha? Ich habe mich so erschrocken gerade. Springt einfach die Katze unten durch. Immer diese, was habt ihr nur immer mit diesen Katzen, ihr Weiber? Ja, bitte, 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 bitte. Hier, genau. Nein! Why there's dogs here now? Was? Haben die ein bisschen Mehl überall? Is the mic still working? Check, check, check. Can you hear him? Ullen Mullen! Eben, was machen die? Mic still working? Check, check, check. Can you hear him? Ey, was ist das wieder? Is the mic still working? Check, Ist das ein Pulli, wo aber kein Pulli ist? Was ist das? Da muss man nicht rauskommen. Dafür stehe ich mit Troys Eichel. Mhm. Weil ich die ganze Zeit an dieser Eichel rum. Haben wir sich beruhigt? Ich war immer ruhig. Mumpi! Knuff! Ich hasse es, wenn der Deckel da dran klebt. Ich komm halt, habe ich jetzt wieder reingeredet und komme nicht raus drum, oder was? Haben wir sich beruhigt? Ich war immer ruhig. Ich hasse es, wenn der Deckel da dran klebt. Jetzt rast mal aus! Man darf nichts machen. Doch, doch, schau da. Nein. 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 Wisst ihr, was ich eigentlich... Nein. Nein. Soll ich nochmal zurück? Ja, aber das geht nicht, oder? Was ist das? Doch, doch, schau da. Also ich meine, ich hätte das wahrscheinlich auch gemacht, was er gemacht hat. Eingegeben habe. Das muss ich euch ist das für ein Spiel? Zeigen. Ich habe eingegeben Avril Lasagne. Für die Leute, die neu hier sind, ich habe Lasagne an der Brille. Was? Ich kann Mandarinen kann ich nicht essen, gell? Ja, ich find's mega fein. Also weißt du, Geschmack und der Saft und auch Orange und so. Aber ich kann das nicht abschlucken, ich kann das nicht essen. Wenn du so einen Schnitz nimmst, dann beißt du drauf rum, oder? Dann kommt der ganze Saft raus. Und am Schluss hast du eigentlich einfach so ketschige Scheiße im Mund noch. Völlig so, bäh. Oder? Oder? Oh. Go bother someone. Was ist das? Limbo! Exactly. Was ist der Troy da, der letzte? Limbo! Hä? Go bother someone. Der Troy Perlück! Limbo! Die spielt immer so lustige, komische Spiele, oder? Was ist das? Jetzt hier Catwalk, Bahachan kommt. Licht, gib mir Licht. Bahachan! Mit dem Schnurrbart, oh yeah. Drehung, oh Seite, oh Seite. Fuck, nicht sterben. Und Catwalk zurück. Drehung, Hairflip, oh. In der Mitte tanzen. Ah! Und nachher so. Who's that hot girl? That's my grandma. What the fuck? Der Hans! Bitch. Kann ich übrigens meine Stange wieder haben? Raw! Ja, na klar. Oh. Treu, ja. Ding sagt genau das. Treu, Dein Keks sagt Mö. Ja, schon war ein gutes Timing. Ja. Ich hab einen Krampf im Fuß, Leute. Au! Ach du Scheiße. Ah. Chat. Hast du das letzte Mal schon gesagt? Also nicht letztes Mal, aber letztes Mal, wo sie vorgekommen ist. Tintenfisch. Bodenstrich, Bodenstrich, Bodenstrich. Ja. Unbedingt so wollen heissen. Das ist wie die Biene, Bodenstrich, Bodenstrich. Ja. Geil. Ich hab Krampf im Fuß, Leute. Au! Ach du Scheiße. Ah, ich hab Krampf. Au! Was mach ich denn auch? Oh! Aber nur in dem Mittleren. Au! Aber nur in dem Mittleren. Oh! Was macht sie? Er hat Angst. Wirklich, leck mich am Arsch. Ey. Ich hasse euch. Ey. Jedes Mal. Ey. JD? Wieso kenne ich den Clip? Entweder habe ich den Clip bei ihm auf Insta gesehen, oder der ist vorletztes Mal bei dem Halloween-Special schon vorgekommen. Hast du den reused? Könnte sein, vielleicht ja, vielleicht aber auch nicht. Scheißegal. Am Arsch. Ey. Ich Leck hasse mich am euch. Arsch. Ey. Jedes Mal. Ey. Die halten uns, ne? Wir müssen hoch. Gehen wir mit Lift hoch? Mhm. Das ist Hani, oder? El Loco! Rocky, ich flehe dich an, Mann. Hier, genau, ja, bitte, bitte. Also, ist denn der einfach am Dass meine Frösch eigene Banane fischen? war, finde ich schlimm. Und dass ich dann noch reingefahren bin, finde ich noch schlimmer. Hey, jetzt habe ich schon wieder irgendwo hingeguckt. Ich sag, das heute ist So, nicht jetzt mein Abend. müsstest du Aber egal. langsam etwa können. Spaß. Ah, Spaß. Teresa that often anymore now that I have this room. Ja, Rössli. No! You're not to ride a horse, idiot! Sorry, Father. Oh no. Marcel, ich bin Ah. tot. Warum? Ich bin da durchs Loch gefahren. Nein. Doch. Wenn ich mal wieder Das ist Ross halt mache, scheisse. das wird definitiv wieder ein Mod. Oh shit. Das habe ich auch schon gesehen. Hat es niemand gesehen? Aber wahrscheinlich auf Insta auch, oder so. Sie alles immer doppelt! Alter. Er hat's noch weggetischt. Nascha? Ich schaue den Chat und ich sehe nur so aus dem Auge. Die hat halt einen geilen Pulli, ein oder? Pixel runterfliegen. Oh mein Gott! Geh weg! Oh! Stirb! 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 Du hast mich erschreckt! Du hast mich erschreckt! Du hast mich erschreckt! Lass mich in Ruhe! Ganz klar Aggressionsproblem, der junge Mann. Its belly rumbling. Ah. Oh. Mhm. Mhm. Take my one! Du bist unartig, geh weg. Okay, ich gehe ja schon. Artibatz. Aber das ist gemein, mich so zu bezeichnen, ne? Das weißt du. Nee, ist nicht. Ja doch. Du bist artig und manchmal bist du unartig. Ah. Nee, ich bin ganz ein Liebes. Nur die einen Hupen sind größer als die Mega, anderen. ja. Klingen lauter als die anderen. Oh, das sind da. Klingt laut. Nein, wirklich. Was kommt jetzt dort für einen alten Clip? Ich bin Bounce und ich stehe auf Ständer. Warte mal. Aber das hat einen Unfall gegeben, oder? Als die anderen. Da, jetzt, da wäre doch ins Zeug eingefahren jetzt. Ich bin Bounce und ich liebe es mir, den Bauch mit Ziegenkacke einzureiben. Ja! Mein Bounce, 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 Bounce. Mein Bounce. Bounce, Bounce. Warte mal, komme ich jetzt schon wieder runter? So. Hey. Nicht, dass ich mein Heli wieder schrotte. Geil, ne? Das kann ich nämlich. So, mal rauf. Oh mein Gott, mein Headset. Erlaubt es soll. Der hat Issues, oder? Ich treffe Wie der. Mach sie tot! Ich kann nicht! Ich kann nicht! Meine geraden Gedanken sind gerade nicht gerade. Oh Gott. Der blasse Baum möchte euch sehen. Ich halte besser die Klappe. Gibt es ein Problem? Ist ruhig! Yes! Ja! Yes! Yes! Da bin ich halt draussen. Ich hab's geschafft! Alter! Oh mein Gott! Ich hab's geschafft! Gib on! Oh, jetzt bin ich halt Cam, ist halt drüber gewesen, hä? Ist halt Cam drüber gewesen. Oh, look. Und ich bin absolut nicht im Takt. Und meine Nase juckt, meine Nase juckt. Und ich bin absolut nicht im Takt. Und mein... Okay, Sie haben die Story nicht gesehen. Ja, ist langweilig. Da unten sind welche am Scheißen. Schießen, Mann! Am Scheißen. Ja, bitte, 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 bitte. Hier, genau. Am Scheißen, ja. Der schafft's halt nie, oder? Nein. Ich wünsche euch ein ganz schönes Wochenende. Danke, dass ihr dabei wart. Und bis zum nächsten Mal. Bliggedy! Tschüss. Ja, also, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss. Mit Ziegenkacke einzureiben. Das ist geil, das ist vitalisierend. Das schreiben wir jetzt gerade rein. Wir liken hier, da, hier. Ziegenkacke ist Güss, Güss. Ziegenkacke ist gut für die Haut und wirkt vitalisierend. Okay, geil, Mann! Geil, hat der Frosch eigentlich mal gefangen, nicht, oder? Ja, was lustig ist, ich habe ja halt einfach den Chat vorgelesen, oder? Die haben mich halt reinlegen. Aber es ist mir egal gewesen, ich habe es einfach weiter vorgelesen. Gut, Chat, war geil, oder? Ich bin einfach wieder mal verarscht worden, ist okay. Ling Ling, da ist der Movie, geht dahin und mehret euch. Ich meine, liket und shit. Na am sein? Na am sein!